Juni 1914. Ein Schuss in Sarajevo verändert die Weltgeschichte. Innerhalb weniger Wochen versinkt Europa im Chaos und wenig später beginnt der Erste Weltkrieg. Doch wer war der Mann, dessen Tod einen gigantischen Krieg auslöste, an dessen Ende viele Monarchien untergehen sollten? Der österreichische Generalstabschef Konrad von Hötzendorf urteilt rückblickend: Ich war nie blind gegen all das, was man dem Thronfolger als Fehler vorwarf. Wer wäre frei von solchen? Aber Erzherzog Franz Ferdinand war ein Fürst von hohen Geistesgaben, rascher Auffassung, scharfem Urteil, großer Menschenkenntnis, strenger Anschauung seiner künftigen Regentenpflichten, seine Liebe zur Natur, sein künstlerischer Sinn und sein tadelloses Familienleben an der Seite einer Frau, die er über alles Herkommen hinweg nach dem Zuge seines Herzens gewählt hatte, dürfen wir nicht vergessen, wenn es sich darum handelt, ein auch nur flüchtiges Bild von ihm zu geben. Vielleicht hätte unter Erzherzog Franz Ferdinand das Alte Reich in neuer Form erblühen können. Die Österreich-Ungarn Treugesinnten hofften es, Österreich-Ungarns Feinde fürchteten es. Ihr wollt tiefer ins Geschehen eintauchen? Dann seid ihr hier auf diesem Kanal richtig. Anhand von Originalquellen schauen wir uns das Leben und den Tod des habsburgischen Thronfolgers in einem dreiteiligen Video genau an. In diesem ersten Teil begleiten wir Franz Ferdinand von seiner Geburt durch seine stürmische Jugend und die anhaltende Krankheit, die ihn beinahe das Leben gekostet hätte, bevor er sein privates Glück in einer skandalösen Beziehung finden konnte. Im zweiten Teil widmen wir uns eben jener großen Liebe, für die er bereit war, sich mit dem mächtigsten Mann der Monarchie anzulegen, Kaiser Franz Josef. Und im dritten Teil werden wir uns seinen politischen Vorstellungen widmen und schließlich den dramatischen Weg nach Sarajevo nachzeichnen. Kapitel 1: Woher stammte der Thronfolger? Erzherzog Franz Ferdinand von Österreich-Este wurde am 18. Dezember 1863 um 7:15 Uhr im Grazer Palais Kuenburg geboren. Franz Ferdinand war der älteste Sohn Erzherzog Karl Ludwigs von Österreich, des jüngeren Bruders von Kaiser Franz Josef und dessen zweiter Ehefrau Prinzessin Maria Annunziata von Neapel-Sizilien. Wie immer findet ihr die Biografien der anderen Habsburger hier auf meinem Kanal. Ich werde euch die Biografie seines Vaters auch unten in der Beschreibung verlinken oder da oben auf dem i. In der Beschreibung findet ihr übrigens auch meine Literaturhinweise. Die Nachricht von seiner Geburt verbreitete sich rasch durch die Monarchie. Noch am selben Tag reisten die Großeltern, Erzherzog Franz Karl und Erzherzogin Sophie an, um an der Taufe teilzunehmen. Taufpate war der Großvater selbst. Der kleine Erzherzog erhielt somit die Habsburger Namen Franz Ferdinand Karl Ludwig Joseph Maria. Damals konnte niemand ahnen, dass ausgerechnet er eines Tages an der Spitze der Thronfolge stehen würde. Denn der regierende Kaiser, Franz Josef, hatte bereits einen Sohn und Thronfolger. Die Familie lebte fern der großen Politik, abwechselnd in der idyllischen Villa Wartholz in Reichenau an der Rax und im Schloss Artstetten in Niederösterreich. In der Villa Wartholz verbrachten die Kinder meist die Sommermonate und diese Aufenthalte gehörten zu den glücklichsten Erinnerungen ihrer Jugend. In Schloss Artstetten hatte Erzherzog Karl Ludwig sogar ein Badezimmer mit fließendem Warm- und Kaltwasser einbauen lassen, für die damalige Zeit eine technische Sensation. Doch die ersten Lebensjahre des Erzherzogs waren von tiefen familiären Einschnitten geprägt. Als Franz Ferdinand gerade einmal 7 Jahre alt war, starb seine Mutter im Alter von nur 28 Jahren, kurz nach der Geburt ihres 4. Kindes an einem Lungenleiden. Für die Familie war das ein schwerer Verlust. Nach 2 Jahren heiratete dann Karl Ludwig erneut. Die erst 18-jährige Infantin Marie-Therese von Braganza wurde zur Stiefmutter der Kinder. Zwischen ihr und Franz Ferdinand entwickelte sich rasch eine außergewöhnlich enge Beziehung. Sie behandelte ihn wie einen eigenen Sohn,
und blieb über Jahrzehnte hinweg seine wichtigste Vertraute. Gerade in den schwersten Stunden seines Lebens sollte sie ihm den Rücken stärken. Insbesondere später, als er gegen den Willen des Kaisers für seine Liebe kämpfte. Diese tiefe Verbundenheit erklärt auch, warum Franz Ferdinand sie später liebevoll die Frau mit dem goldenen mütterlichen Herzen nennen sollte. Später wurde Franz Ferdinand oft als kalt und unnahbar beschrieben. Wahrscheinlich wegen dem dramatischen Verlust der Mutter. Doch er war auch ein Mensch, der wenigen Personen sein Vertrauen schenkte. Hielt er jedoch einmal zu jemandem, dann mit unerschütterlicher Treue. Kapitel 2 – Ausbildung und das estensische Erbe. Doch für Franz Ferdinand war die Kindheit früh vorbei. Wie für alle männlichen Mitglieder des Hauses Habsburg war sein Lebensweg bereits festgelegt. Er sollte Soldat werden, er sollte katholisch sein und er sollte eines Tages dem Staat dienen. Die Leitung seiner Erziehung wurde Graf Ferdinand Degenfeld-Schonburg anvertraut. Unterstützt wurde er von Rittmeister Graf Nostitz und Leutnant Graf Wallis. Zum klassischen Unterricht eines Erzherzogs gehörten Deutsch, Lesen und Schreiben, Rechnen, Religion, Zeichnen, Musik, Turnen, Staatswissenschaften sowie Englisch, Latein, Französisch, Tschechisch und Ungarisch. Hinzu kam die sogenannte Terrainaufnahme, eine Art militärischer Vermessungskunde, die der Arbeit eines Geometers ähnelt. Für den Unterricht engagierte man einige der angesehensten Gelehrten der Monarchie. Besonders zwei Lehrer gewannen großen Einfluss auf den jungen Erzherzog. Der Historiker Onno Klopp begeisterte ihn für Geschichte der Habsburger und vermittelte ihm ein ausgesprochen dynastisches Geschichtsbild. Noch wichtiger wurde aber sein Religionslehrer, Propst Gottfried Marschall, der über viele Jahre hinweg zu seinem engsten Berater und Vertrauten werden sollte. Aber diese enge Freundschaft sollte später zerbrechen, wegen jener Frau, die Franz Ferdinand mehr als alles andere liebte. Dazu kommen wir noch. Der Tagesablauf des jungen Erzherzogs war streng geregelt. Der Unterricht dauerte von Montag bis Samstag, von 7:30 Uhr morgens bis 8 Uhr abends und wurde lediglich durch kurze Essenspausen unterbrochen. Dreimal in der Woche war ein Besuch der Kirche Pflicht und Freizeit gab es kaum. Dass der junge Franz Ferdinand dabei nicht immer das Musterbild eines gehorsamen Schülers war, zeigt ein Brief seines Erziehers Degenfeld. Graf Koret schreibt mir auch, dass sie meistens brav sind. Nun, ich bin hierüber recht froh und ich bin überzeugt, in seinem nächsten Brief wird es heißen, sie seien immer brav. Später sollte Franz Ferdinand über seine Ausbildung folgendermaßen urteilen: Von der Früh bis in die Nacht, eine Stunde nach der anderen, alles durcheinander. Kaum, dass wir einmal zwischen 2 Stunden brav an der Hand des Hofmeisters ein bisschen spazieren gehen durften. So kommt es, dass wir alles gelernt haben und gar nichts Ordentliches wissen. Solche persönlichen Aussagen aus Briefen und Erinnerungen finde ich sehr spannend, denn sie geben uns eindrückliche Einblicke in den Charakter von historischen Persönlichkeiten. Ich habe durch dieses Zitat auch den Eindruck, dass Franz Ferdinand zwar eine umfassende Ausbildung erhalten hatte, sich aber dennoch oft unzureichend auf das wirkliche Leben vorbereitet fühlte. Vielleicht erklärt gerade das seine spätere Neigung, sich Wissen eigenständig anzueignen und vielen offiziellen Autoritäten zu misstrauen. Was denkt ihr? Doch warum trägt Franz Ferdinand den Namen von Österreich? Este. Este gehörte zu jenen italienischen Besitzungen der Habsburger, die seit den Kindern Maria Theresias von eigenen Familienzweigen beherrscht wurden. Modena Este war die Tertiogenitur gewesen, ging damals an den drittältesten Sohn von Maria Theresia. Allerdings ging dieses Gebiet nach den italienischen Unabhängigkeitskriegen von 1859 für die Habsburger verloren. Erzherzog Franz V., Herzog von Modena, Massa, Carrara und Guastalla, musste damals Italien verlassen und zog sich nach Österreich zurück. Da er kinderlos war, bestimmte er den ältesten Sohn Erzherzog Karl Ludwigs zu seinem Universalerben. Der 12-jährige Franz Ferdinand sollte den traditionsreichen Namen der Familie Este übernehmen und außerdem seine italienischen Sprachkenntnisse vertiefen. Das mit der Sprache war bei Franz Ferdinand so eine Sache, werden wir noch hören.
So führte er jedenfalls von diesem Zeitpunkt an den Namen Franz Ferdinand von Österreich-Este. Mit dem Namen erbte er auch einen gewaltigen Besitz, der ihn später finanziell unabhängig machen sollte. Diese Unabhängigkeit gab ihm die Freiheit, sich auch gegen den Willen seines kaiserlichen Onkels zu stellen. Denn im Gegensatz zu vielen anderen Erzherzogen war Franz Ferdinand somit nicht gezwungen, um jeden Preis auf die Gunst des Hofes angewiesen zu sein. Doch bevor wir dazu kommen, werfen wir doch einen Blick auf eine der umstrittensten Seiten seiner Persönlichkeit: seine Jagdleidenschaft. Kapitel 3: Die exzessive Jagd. Wenn man über Erzherzog Franz Ferdinand spricht, kommt man an diesem Thema kaum vorbei. Sie war zwar ein Ausdruck aristokratischer Tradition, aber dann auch eine Leidenschaft, die ja fast schon ins Krankhafte ging. Denn wie die meisten Adligen wurde auch Franz Ferdinand schon früh an die Jagd herangeführt. Im Alter von nur 9 Jahren erlegte er sein erstes Wild. Sein 5 Jahre älterer Cousin, Kronprinz Rudolf, gratulierte ihm dazu in einem herzlichen Brief aus Ischl. »Dein lieber Brief freute mich sehr, und Papa hat mich beauftragt, dir vielmals für deine guten Wünsche zum Namenstag zu danken. Ich gratuliere dir vielmals zu deinem ersten Wild. Ich kann mir denken, wie es dich gefreut hat. Ich bleibe dein dich liebender Rudolf.« Bis zu seinem 17. Lebensjahr hatte er bereits 105 Stück Kleinwild erlegt. Was für viele Adlige ein immer wiederkehrendes Freizeitvergnügen war, wurde aber bei Franz Ferdinand fast schon zur Obsession. Warum? Vielleicht wegen der Konkurrenz zu seinem Bruder. Denn während Franz Ferdinand als ernstes, verschlossenes Kind galt, gewann sein jüngerer Bruder Otto mit Charme und Fröhlichkeit leicht die Herzen seiner Umgebung. Aber in einer Sache war der ältere Bruder überlegen, und da konnte er glänzen. Das war die Jagd. Er wollte der Beste sein und gab alles dafür. Im Gegensatz zu seinem Vater, Erzherzog Karl Ludwig, der kaum jemals an einer Jagd teilnahm und wenig Freude daran hatte, entwickelte sich Franz Ferdinand zu einem fanatischen Jäger und außergewöhnlich treffsicherem Schützen. Ab den frühen 1890er Jahren galt er als einer der besten Schützen der Welt. Noch heute erinnert seine riesige Trophäensammlung auf Schloss Konopiste an diese Leidenschaft. In Schloss Artstetten werden sogar jene Münzen aufbewahrt, mit denen er einst eine Wette gewann. Denn während einer Indienreise maß er sich mit einem berühmten Schützen. Ziel waren Münzen, die in die Luft geworfen wurden. Sein Gegner verbog eine Münze, Franz Ferdinand 3. Er unterhielt mehrere große Jagdreviere, zum Beispiel das Schloss Blünbach im Salzburger Pongau und Schloss Lölling in Kärnten. Er führte akribisch Buch über jedes erlegte Tier. Diese Schusslisten sind bis heute erhalten geblieben. Laut ihnen erlegte Franz Ferdinand im Laufe seines Lebens 274.889 Stück Wild. Auf seinen Weltreisen schoss er Tiger, Löwen und Elefanten. Allein im Jahr 1911 brachte er es auf 18.799. Sein persönlicher Tagesrekord stammt aus dem Jahr 1908. An einem einzigen Junitag schoss er 2763 Lachmöwen. Diese schon an eine Sucht grenzende Leidenschaft wurde als eine der dunkelsten Seiten im Persönlichkeitsbild Franz Ferdinands wahrgenommen und dann später als feudale Massenschlächterei, Massenmord oder als pathologische Schießwut bezeichnet. Er wurde sogar als Kind der Verfallserscheinungen seiner Zeit bezeichnet, denn die Zahl, das Massenhafte, sei wichtiger als die Freude am Pirschgang. Das wäre jetzt zum Beispiel etwas gewesen, das total konträr zu Franz Josefs Jagdleidenschaft stand, denn der liebte es eben, ins Gebirge zu gehen, auf die Pirsch, wirklich stundenlang das Wild zu verfolgen und dann eben sich wirklich daran zu messen, ob man das Wild aufspüren konnte überhaupt. Also zum Beispiel so Treibjagden und so, wo es nur um die Masse ging, das war nicht seine Sache. Doch hier zeigt sich jetzt Franz Ferdinands widersprüchliche Persönlichkeit. Denn derselbe Mann, der hunderttausende Tiere erlegte, interessierte sich zugleich für Natur- und Denkmalschutz. Er förderte ökologische Projekte auf seinen Gütern, die er als moderne Musterbetriebe führte. Er engagierte sich für den Erhalt historischer Gebäude und setzte sich für die Bewahrung wertvoller Kulturlandschaften ein.
Pflanzen gegenüber zeigte er offenbar eine große Sensibilität. Tieren dagegen brachte er nach Aussage mancher Weggefährten wenig Mitgefühl entgegen. So erinnert sich zum Beispiel sein langjähriger Begleiter Karl Bardolph: Das Tier war für ihn ein zum Dienen bestimmtes Ding. Auch die Jagdhunde hatten nur Dienst zu tun. Einen Hund als Freund habe ich bei Franz Ferdinand nie gesehen. Wie seht ihr das? Glaubt ihr, dass auch schon die Zeitgenossen Franz Ferdinands dies moralisch verwerflich fanden? Oder war dies einfach die Art der Zeit? Ein Spiel, ein sich messen der Aristokraten? Ich bin gespannt auf eure Meinung. Doch während Franz Ferdinand auf den Jagden große Erfolge feierte, bereitete ihm seine ungestüme jugendliche Art immer wieder Probleme. Im nächsten Kapitel begleiten wir den jungen Erzherzog in die Armee und erfahren, warum Kronprinz Rudolf ihm schließlich sogar einen eindringlichen Warnbrief schreiben sollte. Kapitel 4: Militärlaufbahn, Skandale und der Weg zum Thronfolger. Wie jeder männliche Habsburger war auch Erzherzog Franz Ferdinand dazu bestimmt, eine militärische Laufbahn einzuschlagen. Das Heer war das Rückgrat der Donaumonarchie und für die Mitglieder des Kaiserhauses galt der Dienst an der Waffe nicht nur als Pflicht, sondern als Lebensaufgabe. Noch nicht einmal 15 Jahre alt wurde Franz Ferdinand zum Leutnant des 32. Infanterieregiments ernannt. In dieser Zeit nahm ihn sein Onkel Kaiser Franz Josef auch persönlich in den Orden vom Goldenen Vlies auf, dem bedeutendsten Ritterorden des Hauses Habsburg. Mit 20 Jahren kam er zu den Dragonern nach Enns. Später diente er bei der Infanterie in Böhmen und wurde 1889 Oberst des 9. Husarenregiments im ungarischen Ödenburg. Dort sollte er mit Land und Leuten vertraut werden und seine Kenntnisse der ungarischen Sprache vertiefen. Doch Franz Ferdinand entwickelte nie eine besondere Liebe zu Ungarn und er machte aus dieser Abneigung auch keinen Hehl. Dies sollte ihm später noch erhebliche politische Schwierigkeiten bereiten, wie wir dann in Teil 2 dieser Videoreihe erfahren. Doch der junge Erzherzog war nicht der pflichtbewusste Offizier, als den man ihn gerne gesehen hätte. Immer häufiger beantragte er Urlaub. Er reiste gern, hielt sich oft in der Hauptstadt auf und genoss das gesellschaftliche Leben. Zusammen mit seinem jüngeren Bruder Otto sorgte er immer wieder für Gesprächsstoff, da die beiden teils sehr ungestüm, frech und pietätlos auftraten. Einst kam es sogar zu einer Affäre, die in der Öffentlichkeit beträchtliches Aufsehen erregte. Die Eskapaden der beiden Erzherzöge wurden nämlich Gegenstand einer Rede des Abgeordneten Engelbert Pernerstorfer. Dieser beschwerte sich über das freche Treiben der jungen Adligen im Parlament. Mir ist eine Geschichte bekannt von einem sehr jungen und sehr hohen Herrn, der mit seinen Kameraden, lauter hohen Herren, auch sehr jungen Herren, nach einem wüsten Gelage diese seine Freunde in das Zimmer seiner Frau führen wollte. Weiter ist mir die Geschichte bekannt von einem sehr jungen, sehr hohen Herrn, der mit seinen Kameraden, lauter fürstliches Blut, dahinstürmte auf den Pferden auf einem weiten Felde, wo sie von fern einen Leichenzug sahen, den sie stillzustehen zwangen, und all dies edle Fürstenblut machte sich ein Vergnügen daraus, über den Sarg hinüberzuspringen. Die erste Geschichte bezieht sich eindeutig auf Franz Ferdinands Bruder, Erzherzog Otto. Aber die zweite Geschichte schreibt man dann doch Franz Ferdinand oft zu. Ganz sicher ist es nicht, aber fest steht jedenfalls, dass sein Ruf bereits in jungen Jahren nicht der beste war. Vor allem der strenge Erzherzog Albrecht ermahnte den jungen Offizier immer wieder. In einem Brief an seinen Cousin, Kronprinz Rudolf, beklagte sich Franz Ferdinand darüber, dass Otto und er am Hof wesentlich strenger beurteilt würden als andere Erzherzöge. Ich käme sehr gerne auch hin, um mir das anzusehen, habe aber leider erstens keine Zeit und zweitens gehe ich heuer, wie du weißt, auf gar keine Bälle, damit kein Grund gegeben sei, dass man sagen kann, ich sei zu viel weg. Übrigens musst du das auch zugestehen, da gegen Otto um mich sehr ungerecht verfahren wird. Wenn wir uns auf einigen Jagden zeigen oder ein paar lumpige Bälle mitmachen, so ist gleich in ganz Wien, in sämtlichen Hof- und Militärkreisen ein Schrei der Entrüstung, dass wir zu viel uns dem Dienste entziehen. Doch auch Rudolf
warnte ihn in einem eindringlichen Brief. Lieber Franzi, ich halte es für meine Pflicht, dich als Freund aufmerksam zu machen, dass sich hier eine Agitation in hohen militärischen Kreisen, leider von allerhöchsten, geltend macht, sich gegen deine zu vielen Urlaube und dein zu häufiges nach Wien kommen richten. Ich kann dir nur raten, vorsichtig zu sein. Der Kaiser ist ziemlich ungehalten. Diese Warnung nahm sich Franz Ferdinand offenbar zu Herzen und bemühte sich stärker um seinen Dienst. Doch bald machten ihm gesundheitliche Probleme zu schaffen. Um seine immer wiederkehrenden Halsentzündungen zu behandeln, durfte er 1885 unter dem Decknamen Graf Rottenstein eine längere Auslandsreise antreten. Seine Route führte ihn über Palästina nach Damaskus, Smyrna, Athen, Korfu und schließlich nach Meran. Der Aufenthalt sollte seiner Gesundheit dienen. Doch sein ehemaliger Erzieher, Graf Degenfeld, machte sich große Sorgen, weil ihm zu Ohren kam, dass sich Franz Ferdinand nicht schonte, weil er sich langweilte. Am 7. Dezember 1885 schrieb er ihm: Ich war im Sommer und Herbst sehr besorgt um eure kaiserliche Hoheit. Später aber hat mich ihr durchlauchtigster Herr Vater etwas beruhigt, aber ich kann mich nicht enthalten, hier die aus aufrichtigster Anhänglichkeit dringende Bitte auszusprechen: Schonen Sie sich. Es ist das Einzige, um das Ihr ehemaliger Lehrer Sie zu bitten hat. Doch Franz Ferdinand war niemand, der gerne nur herumsaß. Er war sehr ungeduldig und so sollte er auch immer wieder an Krankheitsrückfällen leiden. Im Jahr 1889 änderte sich das Leben Franz Ferdinands grundlegend. Sein Vater schenkte ihm Schloss Artstetten in Niederösterreich, das später zu seinem liebsten Rückzugsort werden sollte und heute das Franz-Ferdinand-Museum beherbergt. Im selben Jahr versah er Militärdienst in Prag und wohnte dort sogar in denselben Räumen, die einst Kronprinz Rudolf genutzt hatte. Doch während Rudolf sich pflichtbewusst und intensiv mit der tschechischen Sprache beschäftigt hatte, lernte Franz Ferdinand nur so viel, wie der Dienst erforderte. Dann erschütterte ein Ereignis die gesamte Monarchie. Im Jänner 1889 nahm sich Kronprinz Rudolf in Meierling das Leben. Und wenn ihr euch auch hier für die originalen Quellen interessiert, könnt ihr zu diesem Thema eine ausführliche Videoreihe auf meinem Kanal finden. Doch wer sollte nun Thronfolger werden? Zunächst stand Erzherzog Karl Ludwig, Franz Ferdinands Vater, als jüngerer Bruder des Kaisers an der Spitze der Nachfolgeordnung. Doch er war bereits älter und viele richteten ihren Blick nun auf seinen Sohn. Damit wuchsen nun die Erwartungen an Franz Ferdinand von Tag zu Tag. Einer der Männer, die ihn auf diese neue Verantwortung vorbereiten wollten, war der strenge Erzherzog Albrecht. Am 8. Mai 1889 schrieb er ihm einen bemerkenswerten Brief. Lieber Franz, du weißt, wie viel mir stets am Herzen lag und heute selbstverständlich mehr denn je, dass aus dir etwas recht Tüchtiges, ein ganzer Mann und Charakter im strengsten Sinne des Wortes werde. Und dieser dringende Wunsch hat mich veranlasst, dir manchmal über dich selbst zu schreiben. Mit aufrichtiger Befriedigung höre ich von verschiedenen Seiten aus Prag, dass du deinen Dienst im engen Sinn des Wortes eifrig und klaglos erfüllst und dich nur in bester Gesellschaft bewegst. Es ist natürlich, dass man dich daher in Prag umso mehr liebgewonnen, als man deine Zukunft vor Augen hat und das Beste von dir hofft, und weil man dort überhaupt sehr dynastisch, Gottlob noch, ist. Andererseits wird eben auch bemerkt, dass du mit Ausnahme des Exerzierens, der Absolvierung der geringen Majordienstgeschäfte und der Erfüllung der gesellschaftlichen Verpflichtungen nur den Jagdvergnügen womöglich täglich obliegst. Die Leute fangen an, dir nachzurechnen, dass dir unmöglich Zeit übrig bleiben kann für andere ernste Beschäftigungen. Außerdem sind dir aber noch andere, viel wichtigere und schwierigere Pflichten für die Zukunft zugewachsen, welche dir einst die schwerste Verantwortlichkeit, jene ausschließliche vor Gott und deinem Gewissen, aufbürden werden. In deiner Jugend, nicht zum Thronfolger bestimmt, war es natürlich, dass du nicht jene eindringlichen Studien, insbesondere in Staatsrecht, Staatengeschichte wie Vaterländische und so weiter gemacht hast, welche für jeden Regenten
am allermeisten aber für einen konstitutionellen unentbehrlich sind, soll er nicht zum blinden Werkzeuge in den Händen anderer und meistens seiner ärgsten Feinde herabsinken. In diesen zwei Richtungen, als höherer Offizier wie als künftiger Regent, wirst du viel Zeit bedürfen, um dich gewissenhaft vorzubereiten. Vergiss nie, liebster Franz, und richte danach dein ganzes Leben ein. So wie früher die Augen aller Weiterdenkenden und guten Patrioten auf den seligen Rudolf gerichtet waren, sind sie es jetzt auf dich. Du darfst nicht mehr jung sein, à la Leutnant, jetzt weniger denn früher. Nimm dir ein Beispiel an unserem Kaiser, der mit 18 Jahren seiner Jugend entsagte und seit 41 Jahren ausschließlich der Pflicht lebt. Du bist schon 26 Jahre alt, hast nicht die Sorgen noch gekostet, kannst dich noch immer anständig unterhalten. Der ungestüme junge Offizier sollte also der künftige Regent werden. Ihm wurde bewusst, dass man ihn nun in der ganzen Monarchie beobachtete. Vielen war er sogar ein Dorn im Auge, und manche verfolgten seine nun plötzlich auftretende schwere Erkrankung mit Spannung. Er war schon dem Tode nahe, und ausgerechnet in dieser Zeit lernte er jene Frau kennen, für die er bereit war, sich gegen Hof, Kirche und Kaiser zu stellen. Kapitel 5: Die schwere Krankheit und die Weltreise. Der neue Thronfolger bemühte sich nun ernsthaft, den Erwartungen seiner Familie gerecht zu werden. Doch sein Gesundheitszustand bereitete immer größere Sorgen. Immer wieder litt er an hartnäckigen Halsentzündungen, Fieberanfällen und Erschöpfungszuständen. Auf ärztlichen Rat unternahm der 30-jährige Erzherzog deshalb in den Jahren 1892 und 1893 eine Weltreise an Bord des Torpedo-Dampfkreuzers Kaiserin Elisabeth. Offiziell wurde die Unternehmung als wissenschaftliche Expedition bezeichnet, um die immer lauter werdenden Gerüchte über die angeschlagene Gesundheit des Erzherzogs zu zerstreuen. Die Reise führte von Triest durch den Suezkanal und dann nach Bombay. Von dort ging es auf dem Landweg bis an den Fuß des Himalaya, anschließend über Kalkutta nach Singapur und weiter zu den großen Sunda-Inseln. Besonders Java beeindruckte Franz Ferdinand nachhaltig. 18 Tage lang erforschte er das Landesinnere und bestieg sogar den Vulkan Papandajan. Danach setzte er seine Reise nach Australien, Neukaledonien und zu den Salomoninseln fort. Weitere Stationen waren Borneo, Hongkong und Japan. Schließlich erreichte er Nordamerika, besuchte den Yellowstone Nationalpark, die Niagarafälle, Chicago und New York. Über Frankreich kehrte er schließlich nach Europa zurück. Im Oktober trat er von Le Havre über Paris und Stuttgart die Heimreise wieder an. So faszinierend diese Reise auch gewesen sein mag, eines wurde dem Erzherzog dabei besonders bewusst: wie sehr er seiner Heimat verbunden war. In seinem Reisetagebuch schrieb er: Als der Zug in Braunau die Gemarkung der schwarz-gelben Grenzpfähle erreichte und ich mich wieder in Österreich wusste, war mein Herz von Freude erfüllt, die sich in dem Maße steigerte, als der Orient-Express die wohlbekannten, schönen Gefilde Ober- und Niederösterreichs durchfliegend, sich dem Herzen der Heimat näherte. Wohlbehalten bin ich von der langen Fahrt in die Erde heimgekehrt. Dankbarkeit gegen die Vorsehung im Herzen begrüßte ich sie nach Jahresfrist wieder. Die alte, ewig junge Kaiserstadt. Seine Erlebnisse hielt Franz Ferdinand im Tagebuch meiner Reise um die Erde fest. Das Manuskript wird bis heute in Schloss Artstetten aufbewahrt. Von dieser Expedition brachte er rund 14.000 ethnologische Objekte mit, die sich heute zum Beispiel im Naturhistorischen Museum, aber auch im Weltmuseum in Wien befinden. Auf dieser Reise ließ er sich auch ein Drachentattoo auf den linken Oberarm stechen. Davon gibt es leider keine Fotos, soweit ich weiß, aber die Geschichte wird im Schloss Artstetten berichtet. Mir war dieser Fakt unbekannt. Wusstet ihr das? Wahrscheinlich hat diese Reise Franz Ferdinands spätere politische Überzeugungen beeinflusst. Er gewann dadurch den Eindruck, dass ein Vielvölkerstaat nur dann Bestand haben könne, wenn seine unterschiedlichen Volksgruppen ausreichend berücksichtigt würden. Außerdem war er überzeugt, dass Österreich-Ungarn eine stärkere Marine benötigte
um international bestehen zu können. Doch Leopold Salvator, der ihn auf seiner Reise dienstlich begleiten musste, hinterließ eine ausgesprochen negative Charakterbeschreibung des Thronfolgers. Er erzählte mir seine intimsten Erlebnisse. Dabei aber wurde ich schaudernd gewahr, dass er Lust an Härte und Grausamkeit hatte, die einem ausgeprägten Sadismus sehr nahe kam. Immer seltener nahm ich an diesen Mahlzeiten teil, und damit zog ich mir den Hohn Franz Ferdinands zu, denn er liebte es, mit seinem Gefolge die Nächte bei viel Wein und zügellosen Reden zu verbringen. Wie in allem hemmungslos war er es auch in seiner Schießwut. Nach und nach kam er des Öfteren angetrunken mitten in der Nacht auf die Brücke, während ich Wache hatte, und störte mich mit unsinnigem Gewäsch. Außerdem sagte er immer wieder, wenn ich einst Kaiser bin. Wie schätzt ihr das ein? Glaubt ihr, Leopold Salvator hat hier etwas übertrieben, oder war Franz Ferdinand wirklich so ein Ungustel? Wenn es damals so war, sollte sich nun jedenfalls etwas entscheidend ändern. Denn die Weltreise hatte seine gesundheitlichen Probleme nicht beseitigt. Im Gegenteil. 1895 musste er wegen einer Lungentuberkulose vorübergehend aus dem aktiven Militärdienst ausscheiden. Sein Arzt, Dr. Eisenmenger, schilderte den Zustand seines Patienten in eindringlichen Worten. Ein hochgewachsener, magerer, blasser Mann in etwas schlaffer Haltung mit fieberglänzenden, hellblauen Augen stand vor mir. Ich nahm eine genaue Untersuchung vor. Der Befund war ein sehr ernster. Hohes Fieber, rasche Gewichtsabnahme, an der rechten Lungenspitze ziemlich ausgebreitete tuberkulöse Veränderungen. Der Arzt empfahl eine lange Kur unter ständiger medizinischer Aufsicht. Mindestens ein Jahr völliger Schonung hielt er für notwendig. Auch Kaiser Franz Josef zeigte sich besorgt. Am 2. August schrieb er seinem Neffen: Lieber Franz, dein Brief vom 30. Juli, für welchen ich innigst danke, hat mich recht schmerzlich berührt. Ich wusste gar nicht, dass du schon längere Zeit erkrankt seiest, und erst durch Franz, der dich auf der Eisenbahn begegnet hatte, erfuhr ich deinen leidenden Zustand. Ich muss dich dringend aufmerksam machen, dass es deine heiligste Pflicht ist, jetzt nur für deine Gesundheit zu leben. Du musst baldmöglichst an einen stillen Gebirgsort ziehen, dort ganz ruhig bleiben, vor allem aber den Weisungen des dich begleitenden Arztes genauestens folgen. Nur so kannst du deine Gesundheit wieder erlangen. Und ich hoffe, dass du auch ein wenig mir zulieb, geduldig und ausdauernd sein wirst, wenn es auch recht langweilig sein wird. In treuer Freundschaft, dein dich innigst liebender Onkel Franz Josef. Doch wie wir schon gehört haben, gehörte Ruhe und Geduld nicht zu den Stärken von Franz Ferdinand. Während seiner Kur in Südtirol schoss er aus Langeweile mit einem Zimmergewehr im Liegen sämtliche Äste eines Baumes ab. Doch seinem Arzt fiel nun auf, dass sich die Stimmung des Erzherzogs schlagartig besserte, sobald die Post eintraf. Denn seit kurzer Zeit stand er mit einer Dame in engem Briefkontakt. Dem Arzt gegenüber bemerkte Franz Ferdinand in dieser Zeit: Wenn unser einer jemanden gern hat, findet sich immer im Stammbaum irgendeine Kleinigkeit, die die Ehe verbietet. Und so kommt es, dass bei uns immer Mann und Frau 20-mal miteinander verwandt sind. Das Resultat ist, dass von den Kindern die Hälfte Trottel und Epileptiker sind. Dieses Zitat gehört zu den wohl bekanntesten von Franz Ferdinand. Aber wusstet ihr, dass er es in diesem Zusammenhang gesagt hat, genau in dieser Zeit? Für mich ist es immer total spannend zu schauen, wo diese Quellen eigentlich herkommen. Und genau solche Zitate machen Geschichte für mich lebendig. Wenn euch dieser Zugang gefällt, freue ich mich natürlich, wenn ihr diesem Kanal auch ein Abo hinterlässt, um auch zu anderen Personen immer weiter tiefer in die Geschichte einzutauchen. Außerdem jetzt wirklich einmal eine persönliche Anmerkung in diesem Video: Würdet ihr damit echter Recherchearbeit von echten Menschen weiterhelfen? Denn momentan ploppen ja wirklich diese ganzen KI-Kanäle aus dem Boden wie Pilze, und es ist auch mir gerade passiert, ich bin da echt zutiefst schockiert, dass
eines meiner Videos einfach von einem KI-Kanal verwurstet wurde. Das war wirklich mein Skript, das ich im Video verwendet habe, einfach ein bisschen umformuliert. Mit einer KI-Stimme vorgelesen, mit KI-Bildern unterlegt und ich frage mich wirklich, wo das Ganze noch hinführen soll. Also wenn ihr echte Arbeit schätzt und nicht irgendwelche Technik unterstützen wollt, die nebenbei nicht wirklich fundierte Quellen hat, sondern einfach nur kopiert, unterstützt mich und meine Kollegen und nicht diesen ganzen KI-Müll. Vielen herzlichen Dank. Franz Ferdinand war überzeugt, dass die jahrhundertelangen Verwandtenehen des europäischen Hochadels schwerwiegende Folgen hatten. Dazu gibt es ja auch auf meinem Kanal schon ein Video zu diesem Thema mit der spanischen Linie und diesen extremen Inzestehen der Habsburger. Mit diesem Gedanken wollte Franz Ferdinand wahrscheinlich schon einmal rechtfertigen, warum er selbst eine Eheverbindung außerhalb des engsten Herrscherkreises eingehen wollte. Doch noch wusste niemand, für wen Franz Ferdinands Herz schlug. Im Herbst 1894 hatte Franz Ferdinand auf einer Soiree beim kaiserlichen Statthalter von Böhmen, Franz Graf Thun-Hohenstein, Sophie Kottek kennengelernt. Sophie entstammte einem alten böhmischen Adelsgeschlecht. Sie war klug, gebildet, bescheiden und völlig anders als die vielen Damen des europäischen Hochadels. Während sich Franz Ferdinands Gesundheit nun immer weiter verschlechterte, wurde ihre Korrespondenz für ihn zu einem wichtigen Halt. Sein Obersthofmeister Wurmbrand, bis dahin einer seiner engsten Vertrauten, versuchte diese Verbindung nun zu kappen. Und damit war es mit der Gunst des Erzherzogs für ihn vorbei. Er wird keine weitere Rolle mehr im Leben des Erzherzogs spielen. Doch inzwischen hielt Franz Ferdinand die langweilige Kur kaum noch aus. Er erklärte seinem Arzt, er fühlte sich wie ein eingesperrtes Tier und reiste kurzerhand ab nach Ägypten. Aber dort untersuchte ihn der Arzt des ägyptischen Vizekönigs und erklärte ihn für sterbenskrank, worauf Franz Ferdinand auf seine ganz eigene Weise reagierte. Er stürzte sich ins Nachtleben, unternahm zahlreiche Ausflüge und verschlechterte seinen Gesundheitszustand immer weiter. Schließlich wandte sich Dr. Eisenmenger voller Sorge an seine Stiefmutter Marie-Therese und sie beschloss sofort, den Kranken zu besuchen. Schon die Nachricht ihrer Ankunft veränderte seine Stimmung. Er schrieb ihr: Liebe Mama, nur 2 Zeilen, da ich dich Gott sei Dank in wenigen Tagen umarmen kann. Was ich diesen ganzen Monat in diesem Folterwerkzeug des 19. Jahrhunderts gelitten habe, kann ich nicht beschreiben. Ebenso wie meine Sehnsucht nach dir. Ich freue mich rasend auf deine Ankunft, die mich vor der Tobsucht rettet. Der Arzt setzte dann dieser liebevollen Stiefmutter später ein schriftliches Denkmal. Sie war überhaupt der Schutzgeist, der über ihn wachte. Und oft habe ich in schweren Situationen ihre ordnende und ausgleichende Hand gespürt. Der Erzherzog hatte ihr viel, wenn nicht alles, zu verdanken. Sie war es, die ihn schlussendlich überzeugen konnte, sich zu schonen. Entgegen den Erwartungen vieler erholte sich Franz Ferdinand nun tatsächlich. Seine Familie, die ihn da eben kurz in Ägypten besucht hatte, reiste nun weiter ins Heilige Land. Und dort infizierte sich sein Vater mit Typhus und verstarb kurze Zeit später. Mit dem Tod des Vaters rückte Franz Ferdinand nun auch offiziell an die Spitze der Thronfolge auf. Und damit, wir sind im Jahr 1896, ließ der Kaiser seinen Neffen nach Wien rufen, damit er nun nach und nach die Aufgaben seines verstorbenen Vaters übernehmen konnte. Er gab ihm aber auch die Möglichkeit, sollte er sich gesundheitlich noch nicht stark genug fühlen, seinen jüngeren Bruder Otto zu schicken. Und genau das tat Franz Ferdinand. Doch diese Entscheidung blieb am Wiener Hof nicht unbemerkt. Und manche begannen bereits zu tuscheln, ob der lebensfrohe und charmante Otto nicht der geeignetere Thronfolger wäre als sein verschlossener älterer Bruder. Diese Gerüchte verletzten Franz Ferdinand zutiefst. In einem Brief an Fürstin Nora Fugger schrieb er am 19. Dezember dieses Jahres: Es ist unerhört, was in seiner Meinung gottähnliche Golochowski und dessen Konsorten erfinden, um mich zu kränken, vor den Kopf zu stoßen und einfach moralisch tot zu machen. Jetzt auf einmal bekommt Otto,
Augarten, Hofhaltung, Hofküche, Lipizzaner in Wien und am Lande und so weiter. Bei Gott, glauben Sie mir, es ist nicht Neid, der da aus mir spricht. Ich gönne dem guten Otto, der mich ja immer so unter Tränen um Verzeihung bittet, alles und noch mehr. Aber es ist das Gefühl der Gerechtigkeit, das aus mir spricht, und dann das Gefühl, in welchem Lichte ich stehe. Dann bitte, ich bekomme eine Menge Anfragen aus dem Auslande, was ich denn angestellt habe. Nun wurde Franz Ferdinand angespornt. Er kurierte seine Krankheit aus, nahm seine Aufgaben ernster und suchte häufiger das Gespräch mit Kaiser Franz Josef über politische Fragen. Das hatte er vorher nicht gemacht. Der Monarch bemerkte diese Veränderung und schrieb seinem Neffen: Dass du seit dem Tode deines Vaters nicht die Stellung einnehmen konntest, die dir zukommt, lag in deiner Krankheit. Sobald du vollkommen hergestellt sein wirst, was ja hoffentlich bald der Fall sein wird, wirst du natürlich die Rechte, aber auch die Pflichten deiner Stellung einnehmen. Mit diesem Schreiben vom 7. April 1897 wurde erstmals schriftlich festgehalten, dass Franz Ferdinand tatsächlich der österreichisch-ungarische Thronfolger war. Wenn wir auf den bisherigen Lebensweg Franz Ferdinands zurückblicken, fällt etwas auf. Er war ein Mensch voller Gegensätze. Da ist der junge Habsburger, der in Konkurrenz zu seinem eigenen beliebten Bruder stand. Da ist der fanatische Jäger, dessen Schusslisten noch heute Entsetzen hervorrufen und der gleichzeitig auf seinen Gütern moderne Landwirtschaft förderte und sich für den Erhalt historischer Bauwerke einsetzte. Da ist der verschlossene Offizier, der sich mit seiner oft schroffen Art viele Feinde machte und zugleich in seinen Briefen an seine Stiefmutter eine erstaunliche Wärme und Verletzlichkeit zeigt. Und da ist der Thronfolger, einer der mächtigsten Monarchien Europas, der bereit war, sich mit dem Kaiser anzulegen, um die Frau zu heiraten, die er liebte. Doch wie er zu seinem privaten Glück fand und wie hart der Kampf um diese Liebe war, werden wir im nächsten Teil dieser Videoreihe zu Franz Ferdinand erfahren. Wenn euch dieses Video gefallen hat, unterstützt doch meine Arbeit hier durch ein Like, ein Abo und ein Hype. Und schreibt mir auch gerne in die Kommentare, hat sich euer Bild von Erzherzog Franz Ferdinand durch seine privaten Briefe und die Erinnerungen seiner Zeitgenossen verändert? Hattet ihr überhaupt eine Meinung zu ihm? Ich freue mich auf einen Gedankenaustausch.